Auch ein von den ganz kleinen Füchsen hier, Rübel-Fuchs, ein paar von den Sandfüchsen hier. Wir haben auch das kleinste Fuchs der Welt, die lebt auch in der arabischen Wüste, das ist der Fennec-Fuchs, das ist bekannt, ganz kleiner. Das ist ja der Rübel, Rübel ist der Entdecker übrigens, heißt auch Pulpiz-Rübeli. Das ist die Krüße, die sind klein, die sind nicht groß. Das ist ja der Rübel, die Rübel-Nahme, das ist ja der Rübel-Nahme, das ist ja der Rübel-Nahme, das ist ja der Rübel-Nahme.